Hi, ich bin Olaf. Heute zeige ich euch, wie ihr Einbauleuchten installiert und was es dabei zu beachten gibt. Einbauleuchten haben den großen Vorteil, dass die komplette Technik in der Decke verschwindet. Ich zeige euch das mal. Zurück bleibt nur der dekorative Ring und die leuchtende Fläche. Klingt einfach, ist es auch. Als allererstes braucht ihr passendes Werkzeug. Für runde Einbauleuchten eine passende Lochsäge für eure Bohrmaschine, Schlitz- und Kreuzschlitz Elektroschraubendreher, einen zweipoligen Spannungsprüfer, einen Zollstock und einen Bleistift. Standard-Einbauleuchten haben einen Bohrdurchmesser von 68 mm. Somit solltet ihr ohne Probleme eine passende Lochsäge finden. Für Einbauleuchten braucht ihr natürlich eine abgehängte Decke, aber keine Sorge, der Hohlraum muss nicht allzu groß sein. Für die meisten Einbauleuchten reicht eine Tiefe von 30 mm. Achtet also beim Kauf auf die vorgegebene Hohlraumtiefe, dass ihr keine bösen Überraschungen erlebt. Bei Möbeleinbauleuchten ist die Einbautiefe noch geringer. Und bei den sogenannten Aufbauvarianten, so wie dieser hier, braucht man überhaupt kein Einbauloch. Schaut vor Beginn in die Montagehinweise und überlegt, wo die Einbauleuchten eingebaut werden sollen. Beachtet, dass Einbauleuchten alle miteinander verbunden werden. Ihr müsst also eine Leitung von einer Leuchte zur nächsten legen. Bei 230 Volt Einbauleuchten gibt es keine Begrenzung in Anzahl oder Länge. Da könnt ihr so viele hintereinander schalten, wie ihr wollt. Bei Einbauleuchten mit Driver oder Trafo müsst ihr auf die Leitungslänge achten. Die Informationen dazu findet ihr auf der Rückseite der Verpackung. Achtet bei der Installation unbedingt auf die Montageanleitung und die Sicherheitshinweise von Jens. Habt ihr alles soweit vorbereitet, kann es losgehen. In unserem Beispiel nutzen wir die LED-Coin mit 230 Volt Anschluss. Bohrt mit der Lochsäge wie zuvor geplant die Löcher für die Einbauleuchten. Mit Hilfe der mitgelieferten Klemme lässt sich die Einbauleuchte ganz einfach mit dem 230 Volt Anschluss und der Weiterleitung zur nächsten Einbauleuchte verbinden. Auf diese Weise könnt ihr beliebig viele Einbauleuchten verlegen. Setzt dann das LED-Leuchtmittel in die Halterung ein, klappt die Spannfedern nach oben und schiebt die Einbauleuchte in die Decke. Fertig! Dank der Spannfedern ist die Montage super easy und schonend für die Decke. Und solltet ihr einmal ein Leuchtmittel auswechseln wollen oder die Decke streichen, ist das auch super einfach. Wenn ihr jetzt noch Bedenken oder Fragen habt, hinterlasst uns einen Kommentar oder besucht uns auf format.com. Viel Erfolg bei eurer Einbauleuchtenmontage. Bis bald, euer Olaf.